so hallo liebe freunde wir sehen uns hier heute die silbersonne von keller an in einer neueren ausführung hat das gleiche format wie die c4 sonne von letztem mal ich hoffe nur dass der effekt ein bisschen besser ist da unten steht drauf k2 ab 16 und älter nicht wundern die gesetze wurden nicht geändert das ist nur deshalb weil es eine schweizer verpackung ist ja aber die gab es bei uns auch oder gibt es bei uns auch das ging also glaube ich so bei ungefähr zwei euro kann man sagen müsste die endlich haben auch schnecken sondern also dies auch bei uns gibt ja sieht original aus wie die c4 sonne von letztem mal die goldtropfen multicolor langweiliger hast du nicht gesehen wenn ich mich recht erinnere die jetzt auch nicht so prall silber aber eben auch kein großer funkenflug ich habe davon drei stück wir werden alle drei mal zusammenzünden damit wir wenigstens ein bisschen spaß haben so die keller silber sonne dreimal vor sich sei weil es wieder so langweilig wird ich glaube die hat so eine brenndauer früher hatte ich eine brenndauer von zwei minuten wenn ich mal wieder vor ich habe jetzt nicht verleitet weil ich mir mal gedacht habe die lunte macht sonst mehr effekt wie die sonne mal gucken ob ich überhaupt alle drei an kriege weil dieser jute brenner hier doch wenn wir sehen keller silber sonne aus der schweiz aber ist die ganz normale die links außen will diese wirklich aber ein bisschen verlarmen die hat sich leider verabschiedet die waren auch immer ganz okay also wenn die die hatten jetzt ein preisschild dran mit 4 euro 90 ach nee quatsch vier haben die denn in der schweiz franken und das hinten rappen war 4 franken 90 rappen also 4 90 in der schweiz bei uns waren die glaube ich so bei zwei euro ich fand jetzt ganz gut es war jetzt keine silberblüten flocken richtig wie diese spanische besoffene rakete diese hier als fontäne verkaufen aber dennoch ganz nett anzusehen die um die hätte ich übrigens zusammengeklebt da war das plastik kaputt hatte wahrscheinlich nicht gehalten aber okay aber zwei minuten waren jetzt nicht oder